Hi Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute habe ich hier den Trittbrett Fritz E-Scooter und will ich mal über ein Problem, das es mit dem Scooter gibt, beziehungsweise das ich mit dem Scooter habe und auch ein paar andere Leute, aufklären. Und zwar, wo das merkwürdige Klappern aus dem Scooter kommt. Ich denke mal, einige von euch haben es schon mitbekommen, wenn euer Fritz das Problem ebenfalls hat, dass da vorne irgend so ein Schlag kommt. Man denkt erstmal aus der Federung, habe ich tatsächlich auch gedacht, dass vielleicht das Federbein hier vorne irgendeinen Schlag verursacht, vielleicht weil da Schmutz drin ist oder weil es nicht so ganz fest ist oder irgendwas anderes. Aber ich habe tatsächlich jetzt den Übeltäter mehr oder weniger gefunden und ich denke mal, das seht ihr auch schon, da ich die Stelle bereits selber bearbeitet habe. Und zwar ist das hier unten tatsächlich die Metallabdeckung hier. Die kann nämlich so hoch und runter klappern. Und da sind normalerweise zwei Schrauben, eine vorne und eine hinten hier. Und die sind wieso auch immer verschwunden. Wie man sieht, hier sieht man auch nochmal die Abdeckung, dass sie so festgemacht wurde mit zwei Schrauben. Und die sind bei mir irgendwie nicht vorhanden oder verloren gegangen oder keine Ahnung. Das Problem ist ja erst über die Zeit aufgetaucht. Das heißt, davor war es ja mehr oder weniger fest, vermute ich mal. Aber jetzt ist es das nicht mehr und deswegen kommt tatsächlich dieses Klappern. Weil durch die ganzen Schwingungen, die beim Fahren entstehen, bewegt sich halt diese Metallplatte, da die halt natürlich nicht fest mit dem Körper ist, sondern die ist halt nur rangeschraubt, bewegt sie sich halt die ganze Zeit hoch und runter und verursacht halt diese komischen metallischen Geräusche. Und die hören sich tatsächlich wirklich so an wie eine defekte Feder oder ähnliches. Und deswegen vermutet man erstmal nicht, dass es vielleicht hier dran liegt. Aber wenn ihr halt ein ähnliches Problem habt, da könnt ihr halt ganz einfach zu Klebeband greifen oder halt wirklich zwei einfach Schrauben, die da in die Gewinde reinpassen, einfach reinschrauben und dann hat sich das Problem auch erledigt. Ich habe jetzt erstmal einfach ein Stück Klebeband genommen, da ich nicht solche Schrauben zur Verfügung habe. Also ich habe keine passenden Schrauben dazu zurzeit da. Deswegen habe ich es jetzt erstmal so gelöst. Geht ja auch erstmal fürs Erste. Ich meine, das tut dem Scooter selbst an sich ja nichts. Deswegen kann man das ja erstmal so festkleben. Und dann einfach werde ich mal über die Zeit schauen, wie ich das Ganze halt repariere. Werde ich halt wahrscheinlich einfach zwei Schrauben irgendwo besorgen, die dann halt da reinpassen in die Gewinde und dann passt das ja auch. Das sind ja, müssten vom Durchmesser genau dieselben Schrauben sein, die auch hier zum Beispiel verbaut sind, da die halt 1:1 gleich aussehen an der Stelle. Das heißt, vielleicht kann man sich da auch irgendwie ein Trittbrett wenden. Das geht ja alles. Das heißt, das ist gar kein großes Problem. Das kann man ziemlich einfach lösen. Also falls sich da jemand schon Sorgen gemacht hat. Ich habe mir nämlich Sorgen gemacht. Ich habe den Scooter dadurch seltener benutzt, weil ich dachte halt, da stimmt vielleicht entweder was mit der Federung oder halt mit dem Kugellager, also Lenkkopflager oder so halt nicht. Und ich wollte halt kein Risiko eingehen, aber ich habe tatsächlich herausgefunden, dass es wirklich nur diese Metallplatte hier unten und wenn die halt festgemacht ist, dann hört man da eigentlich mehr oder weniger gar nichts. Ja, und das war es auch mehr oder weniger mit der Fehlerdiagnose und auch dem Lösungsansatz. Das ist tatsächlich wirklich einfach nur diese kleine Stelle da und wenn man die halt beheben will, dann nimmt man sich halt ein Stück Klebeband oder halt zwei Schrauben, die da reinpassen und schraubt die dann halt eben da dran. Die Scooter wurden mir natürlich von Trittbrett zur Verfügung gestellt und dazu habe ich tatsächlich auch einen Rabattcode bekommen und zwar den Code EK10. Das bedeutet, wenn ihr euch irgendwas im Trittbrett-Shop kauft, ob es Scooter sind, Kleidung oder was auch immer, könnt ihr sehr gerne meinen Code benutzen, dann kriegt ihr nochmal 10 Euro Rabatt auf eure Bestellung. Dadurch kriege ich natürlich eine kleine Provision und kann somit halt meinen Kanal ganz gut unterstützen. Ansonsten war es das mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst gerne einen Daumen nach oben und ein Abo da und bis zum nächsten Mal.